Genau. Und damit, na, ihr Piraten, alle wieder da bei Quest 3 zum Zuschauen. Was macht er dann wieder hinter dem Busch da? Der Buschmensch. Entschuldigung, es war nur gerade ein dringendes Geschäft da hinten. Du weißt, hier, wir sind auf der Turtelkätzchenburg und naja, du weißt ja, das eine war, es war einfach nötig. Okay. Ja, Paul ist natürlich auch mit dabei, wie man vielleicht fast Selbstverständlich. Selbstverständlich, sonst wäre die Reise halb so schön, wenn man nur alleine reisen würde. Deshalb merkt euch, liebe Kinder, immer zu zweit reisen. Apropos Reisen, wir sind übrigens ein bisschen herumgereist. Wie ihr seht, der Monolith dort hinten ist jetzt grau. Also, wir haben es herausgefunden, wie das geht. Ich sage, es ist einfach. Ich weiß nicht, soll man es jetzt als Rätsel bezeichnen oder nicht? Ja, es ist eine nach dem anderen A mach, A, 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 oder wie einmal schlo. Ja, es gibt insgesamt, Entschuldigung, es gibt insgesamt fünf. Fünf, ja. Der erste, den wir anschlagen müssen, ist einfach der hier. Und danach geht ihr einfach gegen den Uhrzeigersinn hier nach oben. Dann zu dem hier. Der andere war hier unten. Und zu guter Letzt natürlich auf der verfluchten Insel hier. Auf der Nebelinsel. Auf der Flucht der Karibik. Oh nein. Ja, und deshalb haben wir jetzt auch, Fatzke und ich, fünf. Wir können fünfmal Magie anwenden. Das gibt noch einfach noch der letzte Mana-Kristall. Ja. Wir haben auch ein bisschen wir haben offscreen auch gesucht nach den Telefonanrufen und so. Wir wissen jetzt auch, wo der letzte Fisch ist. Der ist jetzt gleich hier auf dieser Insel. Ich weiß aber jetzt nicht, ob das irgendwas zusammenhängt mit dem Schatztruhe. Warte kurz, warte, ich werde den eliminieren. Wir haben vielleicht jetzt oben beim EP Baltic gesehen, wir haben ein bisschen gelevelt, nicht so viel. Oh, Fatzki. Ich glaube, der ist ziemlich liebenswürdig, der Fisch. Guck mal, er hat ein Herz auf. Ein Herz auf. Oh, ist das nicht ein hübsches Pärchen? Wo darf ich dann mit dem hin? Ah, da unten. Vielleicht ist das vielleicht ein Liebesblasfisch. Weißt du? Oh ja. Was? Jetzt musst du die Episode ab 18 abgeben. Da hat man nur die Schuppen von den Füßen gefressen. Das machen so Fisch. Ja, Was natürlich. denkst du jetzt? Ja, hier ist auch ein Stück Papier. Weißt du, es ist ja ein Blasfisch und da gibt es eine hübsche Anspielung auf Heavy Metal Fact 2. Aber da will ich jetzt nicht ins Detail gehen, das ist ein bisschen obszön, besonders wegen dem einen Liebesroboter und so weiter und so fort mit der speziellen Sprachprogrammierung. Den Film hast du sicher noch nie gesehen, ne? Heavy Metal Fact 2. Ich glaube nicht. Das ist auch ein amerikanischer Zeichentrickfilm. Also ich finde ihn eigentlich ganz amüsant. Er hat natürlich auch jede Menge perverse Anspielungen natürlich. Dann Also, gerne Fatzki. auschecken. Ja. Okay, Papa ist so eine tolle Fischerkatze. Ich möchte ihn stolz machen. Darum muss ich die pelzigen Vier fangen. FS. Hat der Sohn des Griesgrams geschrieben? Wie dem auch sei, ich glaube, wir haben sie alle. Gehen wir zurück zum alten Griesgram. Er ist auf der meerengen Insel, falls du das vergessen hast. Danke. Wo ist die meerenge Insel? Das dürfte ja Oh yeah. die letzte Kiste sein von da. Ja, das werden wir gleich mal auschecken. Ja, das war die letzte Kiste. Das heißt also, hier müssen wir noch zwei finden. Da kann es wirklich auf allen diese Inseln sein, die versteckte Schatztruhen. Ah, da wird es natürlich richtig lustig, aber jedenfalls. Okay, irgendwo haben wir noch dort oben so ein sprechendes Ding gehabt. Ist Ja, das der Fels. gerade da gewesen? Der Ja, der Fels ist ist dort hier. gewesen. Fatzki, bitte. Und wir müssen natürlich jetzt noch die Steinrätsel hier noch machen. Ja, das Labyrinth quasi. Das wird noch vielleicht ein bisschen dauern. Okay, volle Kraft voraus! Ja. Ah, Nö. Captain über Bord! Okay, Großsegel ist gehisst. Ah ja, jedenfalls in der Zeit, wo man da hinterher fährt, sind wir Unendlichkeitszone gewesen, ein bisschen gelevelt, ein bisschen Gold gemacht, um Rüstung aufbessern. Und sonst haben wir, glaube ich, nichts wirklich viel gemacht. In der Zeit, ja, jedenfalls. Also, gut 30 Kilometer haben wir geschafft, hä? Du übergibst die Petzigen. Habt ihr das doch tatsächlich geschafft? Die Jugend von heute, das hätte ich nie gedacht, dass die das schaffen. Ha. Hier, noch einmal dem Auge der Fischkatze entkommen und kommt eine Träne. Moment, ich dachte, du würdest dich darüber freuen. Vielen Dank dafür, vielen Dank. Es war immer der Traum meines Sohnes, die pelzigen Vier zu fangen. Aber er hat sich zu sehr hineingesteigert und er Lauf uns einer über die Planke, das tut uns leid. Er hat nicht abonniert. Entschuldigung. Aber durch euren Jungspunde habe ich mich wieder an ihn erinnert. Auch wenn es nur ein kleines bisschen war. Ich habe seine Angelrute die ganze Zeit in der Truhe aufbewahrt. Die Profi-Angel. Ja, aber jetzt weiß ich, dass der wahre Schatz die Zeit war, die ich mit meinem Jungen verbracht habe. Und beim Fatzki auf seinem Kanal. Also nehmt sie. Er würde wollen, dass ihr sie habt, selbst wenn ihr Piraten seid. Moment mal, du hast deinen Sohn abgewürgt, weil er Fatzke nicht abonniert hat? Oh. Nun wisst ihr, Kinders, was passiert, wenn ihr kein Abo dalasst. Aber jedenfalls, wir werden sie in Ehren halten. Das ist ein Versprechen. Ah, gut. Und wisst ihr was? Ich habe tatsächlich wieder Lust zu angeln. Mach schon den ganzen. Ja, und sorry, das muss jetzt ein bisschen lächerlich nur haben, aber Ein bisschen. nicht ganz zu ernst nehmen, das Spiel. Und da hat der letzte Schuss Wow. 64 Moment. Schaden verschießt, explodiert Köder, gegen die Wasserfeind anfällig sind. Das ist eine Angelrute. So gang ich auch angeln. Hey. Ja, einfach mit der Pistole. Einfach rausgeschossen mit dem Haken. Pfiuh. Könnte man mal grad auch. Moment. Nein, das ist Nahkampf. Also Nahkampfwaffe. Hat das oder? jetzt als Als Pistole? Ja, doch, aber jetzt. Ah, das Schwerte-Symbol. Dann. Oh, da, oh, meine Güte. Okay, nein, das ist etwas nicht meins. Ne. Fatzke kann es gerne haben, ich bin tot, ich will den gratis hier. Ah, also das hat doch gefehlt in dieser Episode, findest du nicht? Natürlich. So, jetzt ab zu dem entsprechenden Ding, oder? Ja, den entsprechenden Stein. Der Wir sind jetzt zweite. hier sind 40 Kilometer. Das ist jetzt Level 100. Irgendwas. 126, 25 oder so etwas. Das ist jetzt schon noch recht stark. Was haben wir hier? Du liest die Inschrift. Längengrad, Breitengrad 6, 23, 32. Also Längengrad 2. Okay. Ah. Moment. Jetzt. Das heißt also, Hier, sechs. Warte mal kurz, ich muss ein bisschen runter, dass ich auch die Zahl sehe. Also eigentlich fast beim Haken daneben. Irgendwo hier. Er hat das jetzt ja. Ja, das Ah ja. 6, 33. Das, Ist zwar jetzt nicht vorgesehen, dass wir jetzt da runterfahren, aber naja. Vielleicht gibt es ja noch irgendwie auch Kiste, aber die zählt von oben vielleicht. Keine Ahnung. Ich denke es, ja. Und vielleicht sammeln wir irgendwas ein, was wir nachher ihm abgeben müssen. Also so, ja. Halt da lang. Ah, der blöde Fels im Weg da. Ah. Ja, wieso können wir den nicht gleich freischießen? Ups. Okay, wir können jetzt auf drüber latschen. Warte, kurz, kurz schnell. Irgendwo, da, irgendwo, da. Nein, doch nicht, da. Nein, da, Backbord! dort, nein, Backbord! dort, nein. Steuerbord! Backbord! Skateboard! Und jetzt? Keine Ahnung. Hat er irgendwas falsch navigiert? Ja, ich glaub. Gut, das ist der Länge und Breitegrad. Also breit ist der breiter und Länge ist ja höher, oder? Oder willst du vielleicht in der. Warte mal. Gleich nochmal schauen. 32, sind wir, du bist richtig, bin ein bisschen zu weit links. Und eben Höhe 6. Ja, würde ich jetzt schon eigentlich auch so sagen. Ja, vielleicht ein bisschen. Ein bisschen höher. Aber was erkenne ich, dass ich richtig bin? Wenn das Licht angeht, oder was? Was hier? Ja, das war ja mit dem Dingspapier. Oder vielleicht trotzdem umgekehrt. Seit wann wäre es, wieso ist es umgekehrt, meinst du? Ja, das war komisch, aber. Das wäre dementsprechend. Aber dann war es wenigstens in der Nähe von dem Inselclub gewesen, oder nicht? Dann war es wenigstens in der Ja, also Nähe dort. 6,32. Da wird es von dem her noch. Ich sage ein bisschen auch nicht so einfach, so einfach gerade runterzuziehen. Ja, kannst ja die Linie da nicht. Ja. Dann war es Aber wirklich. Ja, dann war es keine dort. Bucht. Ja, dann würde fast mehr Sinn machen, oder? Ab zwei. Für mich auch. Ja, ich hatte es gesehen. Glück müssen wir beide nicht in die richtige See navigieren. Weil wir haben immer noch eine Schatztruhe bei Kit noch nicht. Wir immer noch nicht wissen, was es ist, aber ich glaube, das könnte jetzt nicht Rätsel sein. Das? Komm schon. Oh, warte mal. Jawohl, oh. Was nicht? Ja, ich glaube, die Gegner können uns nicht wirklich viel. Die mächtigsten Gegner haben wir schon versenkt. Also da. Ja, das sieht irgendwie nicht sinnvoll aus. Haben wir was da? Ja. Auf der anderen Seite, da wo die Münze ist. Was? Hm. Der Schmiedehammer. Aha. Da haben wir mit der. Ein Schmiedehammer! Ah, wenn wir das zurückbringen, können wir eine Belohnung bekommen. Ein Telefonbüro, bla bla bla. Nimm mal an, das ist für die Kit. Ah, und jetzt haben wir noch Magiepunkte. Könnten wir jetzt noch mal. Was haben wir noch gesagt? Ein Magie verbessern. wollen wir verbessern, ja. Und deshalb kann man wahrscheinlich bekommen jetzt die letzte Waffe. Dann haben wir alles komplett. Ich hasse es einfach, dass der Computer jedes Mal, also jedes Mal automatisch wieder runterzieht. Ah, so, ja. Okay, komm schon. Aber weißt du, was ich mich konkret frage? Was will ein Cappy mit dem Nordsternlicht? Wird er mit seiner Existenz einfach aufhören. Nein, da lang. Weißt du, irgendwie erinnert mich die ganze Welt an einen französischen Comic. Ist der jetzt nochmals? Den habe ich ja früher gesammelt. Gibt's aber nur drei Episoden oder so. Weiß, okay. Wurde aber danach wieder verworfen, weil sie unbedingt für den. Ah, die Feuer von Askel heißen die. Da hat man sich jedes Mal orientiert, an welche Insel man kommt und so, anhand der Feuer. Was das? Kann ich? Ja. Mit deiner Geschichtsstunde hier. Das ist ein Comic, ein französischer Comic, das ist Literatur. Schön. Ja. Diese Vertraute. Miau. Dieser vertraute Klang von Metall. Das ist mein verschollener Hammer. Du gibst es mit dem Hammer. Das ist mein Hammer. Hundertprozentig. Den habe ich verloren, als ich auf Miauritus war. Meine Schwester hat mir diesen Hammer gegeben, als ich noch ein Kätzchen war. Er ist zu 99,99 % der Grund, weshalb ich Schmied geworden bin. Ich wollte so fantastisch werden, wie meine große Schwester sein. Danke, dass ihr ihn mir zurückgebracht habt. Hier, das ist für euch. Die letzte Waffe. Was wird da innen sein? Wir sollten etwas plündern, wie richtige Piraten. Und nicht so nett sein. Aber es ist doch seltsam, wo wir das hier gefunden haben, nicht? Hey, wer vergräbt schon einen Schatz und lässt Hinweise zurück, wo man ihn findet? Warte mal. Jetzt nur blöd, wenn so gut die Nahkampfwaffe drinnen ist, weil ich sie jetzt gerade bei mir aufgewertet habe. Aber das tun wir mal so nach. Schauen wir mal. Hä? Oder auch nicht. Hä? Eine Verbesserung für die Ritterrüstung? Moment. Wo kriegen wir denn die letzte Waffe her? Alle verlorenen Gegenstände, ich glaub, so eine Erfolg jedenfalls, oder? Vorschlag machen. Ja, bekommen wir Rabatte? Es ist sogar 99,9% besser als das. Ich kann euch eine Waffe herstellen, die alles andere in den Schatten stellt. Wie das Königsschwert, das meine Schwester geschmiedet hat. Das wird mein Miausterwerk. Und lass mich raten, dafür brauchst du unsere Hilfe. Ei, da liegst du zu 100% richtig. Spielstreckung, Spielstreckung. Wir wollten eigentlich schon den finalen Bosskampf sehen, jetzt kommt das. Nö. Dafür brauche ich nur einen Drachenknochen. Haben wir den Hey, nicht das haben wir doch schon, oder? Ich weiß, ich weiß. Die Chance, heutzutage einen Drachen zu finden, liegt bei 0,01%. Aber falls ihr einen findet, bringt ihn hierher. Dann werde ich etwas schmieden, das sogar meiner Schwester Konkurrenz machen würde. Ja, da, nimm. Ich weiß jetzt nicht genau. Unmjauglich, was? Ich war mir zu 100% sicher, dass du niemals einen finden würdest. Piratenkodex Nummer 99. Piraten finden immer, wonach sie suchen. Dafür haben wir einen Kompass, der nie nach Norden zeigt. Ich kann's kaum erwarten, ihn in die Tatzen zu kriegen. Gib ihm mir einen Moment. Ja, gib mir einen Moment. Yeah. Ich hab's geschafft. Ja, Der ja. Drachenknopf Level 75 führt mit dem letzten Angriff eine wirbelnde Drachenklaue aus. Okay. Theoretisch also ganz schöner Angriff hat er da. Oh, mei Auge, das ist schnurtastisch! Ah, aber immer noch nicht annähernd so gut wie das Schwert meiner Schwester. Es ist auch nur auf Stufe 50 statt auf 99. Die Gewichtsverteilung, die Schmiedekunst sind nur 99% ebenbürtig. Ja, aber die Kreativität, die dahinter steckt, und den genialen Entwurf, einfach einmalig. Du bist jetzt schon der Beste deiner Zunft. Du hast es nicht mehr notwendig, mich mit deiner Schwester zu vergleichen. Was war das? Hm? Der Beste meiner Zunft? Glaubst du das wirklich? Und ob ich das glaube? Natürlich nicht. Hey, so habe ich das noch nie gesehen. Meine Schwester ist auf ihre Weise großartig, aber das gilt auch für mich. Danke, ihr beiden. Joho, also bekommen wir jetzt diesen Rabatt? Hey! 0%. Aber ihr beide seid in meiner Schmiede immer gern gesehen. 1000%. Und wir werden auch immer wieder kommen, wenn wir den blöden Rabatt bekommen. Ah, 100%. Die KitKat Questreihe abgeschlossen. Gut. Dann schauen wir uns mal Links. Kralle Links. Mal an. Macht gleich viel Schaden wie du übrigens, hä? Okay. Ah, nice. Oh, ja, okay, 50. Ich kann ja, glaube ich, auch nur auf 50 oben, oder? Hm? Ich habe mich, glaube ich, auch noch auf 50, ja. Ja, gleich viel Schaden. Okay, dann werde ich was kurz mal ausprobieren. Also du hast deine Kralle auf dem Rücken, hä? Ja. Oh. Ah, du, Patrick. Na, Hallöchen. Wie es aussieht, sind alle verlorenen Gegenstände wieder da. Borsti! Du hattest mit all dem zu tun? Ganz richtig, ja. Man könnte sagen, dass ich dafür geschaffen wurde. Wir halten diese Welt im Gang. NPCs für NPC. Geschaffen? NPC? NPC, was redest du denn da? Ja! Irgendwie habe ich jetzt gerade Déjà-vu von The Amazing Digital Circus 2. Oh, ich habe schon zu viel gesagt. Wie dem auch sei. Danke fürs Spielen. Und es ab durch die Map. Und danke fürs Liken. Und danke fürs Kommentieren. Und danke fürs Abonnieren. Entschuldigung. Tschüss. Potzblitz, das war seltsam. Nun ja. Ja, das ist ziemlich cringe gewesen. Was? Okay, mit der wird ich. Bin sich jetzt langsam. Ich weiß nicht, was ich gerade liebe, dafür kannst du jetzt halt nicht mehr Leben auffüllen quasi. Oder? Meine Brüste füllt immer noch Leben auf. Ah ja, weil ich nicht vom Schwert habe. Ja, das müssen wir ein bisschen mal ausprobieren. Ich brauche ein bisschen ebenbürtige Gegner. Ja, geht's glaub gar nicht. Ja, dann was ist jetzt als nächstes dran? Außer das Da haben wir es Blöde. noch nicht gefunden. Ja. Aha. Guck mal dort hin. Es gibt doch eben noch einen Schatz, den wir hier nicht gefunden haben. Ja, ich grad nur suchen nochmal schnell. Ja, suchen wir noch schnell. Und wenn wir es dann nicht finden, Leute, dann lassen wir es auch. Ja, muss ja nicht. Aber hast du auch überlebt? Nein, oder? Nein, ich glaub nicht. Das hat nicht so dazu. Das ist Höhle selber, was dazu zählt, glaub. Ja. Wow, hast du lang jetzt. Das ist nur eine Höhle. Hallo? Dungeon abgeschlossen. Okay, doch was Ja, nichts. siehst du. Auch wenn das nicht normal wieder lange Ladezeit hat. Das war das letzte Mal, dass du mit der Gitarre gekracht bist. Irgendwo da zwischen den Korallen. Ah, ich glaube, ich weiß schon. Ja. Wo? Also ich vermute schon mal was. Hey! Shit. Welche Sau war das? Kommen wir gleich. Ups. Ja, vielleicht doch nicht. Denn hier war doch das mit dem Telefonanruf. Ja, ich hab gedacht, ich kann ja, ist es außerhalb vom Wasser als Stückchen oder so. Dass ich irgendwie muss draufschlagen, manchmal schon irgendwie draufschlagen, um. So blöd ist, aber. Nee. So. Fertig diskutiert. Da oben könnte es anders sein. Haben wir jetzt auch nur. Das ist auch blöd, dass man halt überall fast blöd rumschlagen muss. Irgendwas mit X markiert sein. Ja, meistens sticht irgendwo hervor, aber irgendwo haben wir auch schon mal irgendetwas gefunden, wo auch so nicht so offensichtlich ist. Aber jetzt nur so abzusuchen, ist schon ein bisschen Quatsch irgendwie. Ich weiß aber was. Was hast du denn hier? Aha. Hä? Hat er nicht schon? Alle. Ach, ich auch? Und ich hab das Schiff irgendwo können oder hat man da. Dafür wird das Nein. noch. Sobald es an lang geht, können wir es dann noch snacken. Also einfach komisch, da war noch nie eine Münze auf dem Meer. Ich glaub, sie wird wieder. Aber das wird auch das Ding. Ah, das ist doch eine spezielle. Eine leere Truhe? Mist, vielleicht hat sie schon jemand geplündert. Aber es hat, glaub ich, trotzdem, ja. Ja, zählt. Also das war jetzt das Ganze einfach nur für eine leere Truhe. Irgendwie schon. Also ein bisschen Gold und bla, aber. Ja, wir müssen jetzt halt. Meine Turm haben wir schon, der Goldturm haben wir abgeschlossen. Okay, wenigstens fertig. Komisch, dass das jetzt die gleiche Mechanik ist wie mit der Goldschlüssel, aber. Komm her. Komm her. Ja, komm schon auf die andere Seite. Spring auf! Okay, jetzt gibt's erstmal Sushi! Okay, warte kurz mit Bombardieren. Ja, ich glaub, müssen eh schauen. Nochmal die Map anschauen, das ist ja 1. Ja, eben, das ist also auf markiert 1, 2, das 3 und hier ist die 4. Ja, aber eben das noch mit. Das heißt also, jetzt gehen wir hier durch, bombardieren hier durch, gehen hier runter und ganz zu unterst hier. Okay. Hier. Nein, nicht Fatzki, jetzt nicht schon! Ich wollte von da aus Bomben angreifen, aus der Distanz. Nach dem Watsch. Aha. Da ist es von hier aus. Ja. Yeah. Na gut, dann. Ah, okay. Kann ich da lang? Ah. Okay, nur einer von uns beiden schießt. Nee, ich habe ja nichts gemacht. Ich war jetzt das Quartier. Gut. Ah, zu weit. Daneben. Aber mit Kanonenturm war ja nicht so. Ah. Okay, man muss eh vielleicht sogar mal zuerst abfahren. Je nachdem. Ja, das ist ganz so einfach ist schon. Uiuiuiui. Jawohl, das ist doch. Ja. Einfach Stop, aber nicht. Ah, das ist natürlich Ja, klar. Chip. Lade Spezialmunition nach, wenn du Schaden erleidest. Interessant. Alle Schiffsentwürfe freigeschaltet. Ich habe einfach noch eine Schatztruhe ist hier übrig. Echt? Ja. Und da muss man es wahrscheinlich jetzt noch ablaufen und auch irgendwo. Das haben wir schon abgeklappert. Für eins von den Palmen oder so. Ja, die Palmen sind meistens ja da. Das kann jetzt einfach nur ein einzelner Seestern hier sein. Pirat. Das ist ein bisschen blöd in dem Spiel. Das kommt jetzt halt wirklich so ziemlich jedes kleine Detail irgendwie etwas passiert. Dann gehen wir zum Seestern. Das ist genau etwas, was mich auf die Palme bringt. Ja, der wäre jetzt ganz Schenkelklopfer. Das könnte auch schließlich auf eine kleine Insel hier draußen sein, das weiß man nie. Ja. Weiß man nicht genau, was zu warten, wenn er, also ja. Die meisten kommen theoretisch vor, was zu warten, welcher Insel gehört, aber Also kommen wir mal an Bord, ich klappe das Ganze mal mit dem Schiff ab. Oder hinter dem Schloss oder sonst etwas kommt mir auch nicht. Mensch. Oder einfach mal das Schloss bombardieren. Heimatgemeinde geschaut. Wow, was hat hier für eine Reichweite? Ich glaube, dieselbe wie du jetzt hast. Ups. Ja, Das ist eben das schon schön ein mit wieder anzeigt. Das hängt eigentlich offscreen, also jetzt noch schnell umfahren, aber jetzt die ganze Folge lang oder so. Oder alle killen, nein. Schon nicht, oder? Ah, hier! Ah, was? Was? Gefunden, Fahrzeug, ich hab die Schatztruhe gefunden. Plus noch die letzte Nachricht. Ja, das ist ein Tagebuch. Mein Traum ist wahr geworden. Ich habe Graf Ratulas sagenumwobene 8-Bit-Burg gesehen. Aber wie komme ich jetzt nach Hause? Ja, ich bin bekommen, was er wollte, ei. Graf Ratula war aber auch ein verflixtes Fellknäuel. Manchmal verwundert ich mich selbst. Nein, nein, ich will nicht überlesen. Okay. So, was haben wir jetzt noch? Jetzt haben wir einfach konkret jetzt das hier auch abgeschlossen, auch wenn es auch hier kein Häkchen gibt. Wir haben jetzt eigentlich alle Inseln, bis auf die im Norden, haben jetzt abgeklappert auf alle Schatztruhen. Hier gibt's zwei. Vielleicht ist es jetzt von der Meerjungfrau, weil wir jetzt alle Telefonnummern Ah, ja, haben. das ist schon lange hier. Stimmt eigentlich. Das heißt, wir müssen auch die Insel hier abklappern. Aber vielleicht müssen wir jetzt noch die offensichtliche. Ja, zuerst mal das. Ah, er ist, da sehen Sie das Turteltäubchen. Guck mal, Fatzki, das ist Ihr Ritter der Träume. Das ist Reini. Ah. Das Glück, glücklich bis aufs Ende aller Tage. Habe ich jetzt auch Erfolg? Mein Traumprinz. Das ist einfach denen, die Gegner anzugucken. Ist auch nicht immer. Einmal. Das macht keinen Schaden. Ah, Mann. schade. Bin ich wirklich so alt war? Boah, wieso ist das so zäh? Vielleicht weil wir ihn besiegt haben, Ruhe gibt. Das ist einmalig irgendwie der Gegner. Irgendwie gesehen. Nein, nein, das ist eigentlich einer von diesen Feuerprinzen oder so. Ja, Ich nenn's wieso ist mal. Aber mit dem muss doch irgendetwas noch anzufangen. Der ist jetzt so schwer zu besiegen gewesen. Also ja, vielleicht will ich mit 4 Angriffen. Ja, das nicht. Nahkampf machen wir sogar schwer für die. Aber das Hunger killen wir die trotzdem. Ja. Das hat wirklich irgendwie etwas auf sich mit denen. Ich Nein, die haben schon bereits gekillt. Ist denn kein großer Gegner. Warte mal, jetzt habe ich Flammenkristall. Also im Feuerturm übrigens noch ein Boot hat Feuerkristall. Ja, hab ich gesehen. Und was mit den Krallen, bist du zufrieden? Weiß nicht. Also ich habe bis jetzt noch gar keine Kralle gespielt heute. Also ich muss kurz testen. Mir sind sie irgendwie zu hebelig. Das haben wir auch schon gelöst. Da etwas. Da. Ah, da. Da. Der Felsen da links. Der sieht so mysteriös aus. Also mit dem ist ja auch etwas. So. Ja, den haben wir auch schon besiegt. Das war ja der Feuerhauptmann. Ist Dungeon abgeschlossen, gut. Und die sind ja nicht kompatibel. Also irgendwo hier auf der Oberwelt haben wir zwei Truhen gesehen. Oder kann jetzt Ant-Quest-Dingens neu ist. Das ist eine eigene Höhle. Okay. Nee, ja, mal rein, oder? Jetzt hat es Ja, gehen wir mal rein. Oh, wir sind der Endboss, Watzki. Juhu! Da freut man sich, da macht man gleich ein paar Salto Mortale. Ja, willst du haben wir nicht viel mehr zu tun. Gehen wir mal am Ende zu, vielleicht. Ja, der finale Bosskampf im Vulkanberg. Wer wird's aber jetzt sein? Wer ist das der finale Gegner? Reini. Meinst du? Der ist jetzt momentan beschäftigt mit seinen Angebeteten? Oder Milka oder sowas. Die Nordstern-Essenz reagiert. Mitglied des Suchenden, du hast dich gut geschlagen. Hinter diese Türen warten die Macht des Nordsterns. Komm zu mir. Ja. Wir sind so nah, ich kann es den Schnurrhaaren spüren. Ja, ab hier könnte es kein Zurück mehr geben. Rein, mein Kumpel. Oh, kein Zurück. Oder es steht vor mir. Oder schwebt vor mir. Der hat ja auch noch irgendwie. Wow. Wow, hübsch, hübsch. Drei, die Nulldimension mit drei Schätzen. Oh, wow. Was bei Doggy Jones Max Kiste? Was ist das für ein Ort? Wie sind wir hierher gekommen? Und warum ist meine Hose so nass? Aber ich trage keine Hose. Mitglied des Suchenden, erblicke die Nulldimension. Ein Reich, das alles verbindet. Das alles angefangen hält. Ja, wir müssen die Suchenden in Deutschland versteckt haben. Hä? Ei? Vielleicht in der Nähe dieses riesigen pinken Mondes. Kommst du jetzt her? Quietsch, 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 quietsch. Hat ja ganz schön gedauert. Quietsch. Heidi, wie bist du hierher gekommen? Wir sind euch Fellknäuel die ganze Zeit gefolgt. Und Mäuselöcher, durch die wir uns quetschen können, gibt es überall. Ihr werdet dafür bezahlen, unseren Boss verprügelt zu haben. Der Piratenkönig hat für uns so viel aufgegeben. Wir lassen euch nicht an den Nordsternschatz heran. Der Piratenkönig scheint sich immer noch vor den Abreibungen zu erholen, die wir ihm verpasst haben. Eine Sache weniger, um die wir sich noch Sorgen machen müssen, hä? Was, Kumpel? Ei. Das sieht schon geil aus. Ja. Ich schwimme hier zwischen durch die ölige Substanz. Ach, das sind sicher Gegner, Franz, die da mal rumschwimmen. Neue Gegner. Ja, warte mal, ich kann nicht angreifen. Oh. Machen sie aber Schaden. Ja, sie machen grausam Schaden. Okay, ich habe jetzt nicht mal gesehen, was sie für ein Level haben. Warte. Ah, aha. Da oben. Einfach drei Türen öffnen. Ach so, okay. Da hinten links hier eine Truhe, Fatzki. Siehst du sie? Ja. Das ist auch sehr auffallend, denke ich mal, mit den einzelnen. Ja, Maschinengewehr erhöhen. 1, 2, 3. Also speziell, es kann ja nicht unbedingt so da hinten ist auch wieder Geschichte. Übrigens, Fatzki, du kannst dich ja wenigstens erholen im Wasser. So, okay. Ja. Ja, stimmt. Okay, wie machen wir das jetzt? Da hoch zu der Truhe. Ah, meinst du, ja. Meinst du, überschwimmen so ist nicht ganz gesund? Ah, Oder einer lenkt sie ab und einer. Ja, man muss schnell, schnell weg, ja. Sie ist nicht mehr so aggressiv. Wow, toll, wuhu, yeah. Das hat mir gefällt, oha. Komm runter, Fatzki, ich kann sie nicht ablenken. Au, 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 au. Du kannst mich wenigstens heilen. Ja, ich glaub, das heilt fast mehr als, Du hast sogar Energie verloren. heilt fast mehr, als dass sie mir Schaden macht. Höchstens, das wird dauerhaft anhalten. Gut. Das heißt, also jetzt noch eine Truhe plus Ja, noch das ein wird Schalter. verstoßen. Ich sage jetzt noch Flashback auf, wie heißt das Spiel nochmals? Mit dem Mädchen, mit Six. Little Nightmares. Okay. Da werden wir jetzt grad gar nicht an Little Nightmares. Ja doch, die eine Szene, wo das Schulmonster unter sich begraben hat und alles. Weißt du, gibt immer so eine Art Wassermonster, das immer hinterher folgt. Aha, so ja. Gut, da hätten wir das. Ui, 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 alle zusammen könnten schon ein bisschen. Ui, ui, ui. Theoretisch müssen wir um sie eine Kurve schlagen. So, muss man uns jetzt irgendwie auch noch als Beizeichen, weil das ja irgendwie Quallenverletzungen soll helfen. Wirklich? Ja, haben wir mal gehört, aber können wir nicht aus groß. Was ich will es nicht ausprobieren. Nein, das ist immer das mit dem Quallen. Was passiert jetzt? Zweite Ebene, Null Dimension. Aber keine weitere Schatz. Schon mal, jetzt sind wir schon mal hinter, aber. Naja, ich glaube, da jetzt. Hab ich jetzt gar nicht. Ja. Ja, okay, dann müssen wir jetzt einfach geradeaus, Fatzki. Okay, auf los geht's los, los! Ja, Bossfight. Nein. Quietsch. Ihr beiden Fellknäuel geht keinen Schritt weiter. Der Piratenkönig hat für uns so viel aufgegeben. Ihr werdet ihm seinen Käse nicht stehlen. Jetzt gibt's eine Abreibung. Reini ist down. Ui, ja, das ist aber ordentlich drauf. Der hatte. Und das ist jetzt ein Vorgeplänkel. Natürlich. Oh. Ich habe irgendwie so das Gefühl, wir haben uns ein bisschen zu overlevelt. Findest du? Ich nicht. Okay, wer ist der Nächste? Ihr zwei schon wieder. Ihr beiden wieder! Ja, wollt ihr eine zweite Runde? Nein, die Pirat, der weiß, wann es vorbei ist. Beim Kodex, wir werden uns nicht weiter einmischen. Aber ein kleiner Rat. Ja, der Nordstern gewährt euch vielleicht, was ihr schon immer wolltet. Aber passt gut auf, was es euch kostet. Ei? Ist das nicht Drohung? Ja, aber woher weißt du das überhaupt? Ja, und das ist die andere Frage. Woher weißt du? Lauf mir einer über die Planke. Das war übel. Ich verschwinde langsam, Kumpel. Ei, das hat ungefähr vor einem Jahr begonnen. Anders als andere Geister bin ich aus dem Felgefeuer hierher gekommen. Das muss mich jetzt zurückrufen. Aber der Nordstern kann dir dabei helfen, ei. Sonst. Ah, ich will gar nicht mehr dran denken. An was denn überhaupt? Keine Sorge, Kumpel, ich werde dich nicht allein lassen. Das werde ich nie wieder tun. Ich habe eine kleine Vorahnung. Ich weiß nur noch nicht, ob ich sie jetzt schon erwähnen soll oder nicht. Kannst du? Kannst du, wir haben schon Besuch. Okay, ich weiß jetzt nicht, ob das der Albius-Dingens natürlich ist. Der Rattenkönig. Ich glaube sogar vielleicht ein bisschen Katze. Mehr Katze, als ich mein. Und unser Kollege hinter noch ein Schwert da. Ist eine Seele. Vielleicht hat wir gemeinsam irgendwie was damit zu tun. Aber ist nur mal Vermutung. Hallo. Sag, haben wir schon mal getroffen? Warte! Wer bist du? Was bist du überhaupt? Oh, wir haben uns wohl nicht getroffen. Muahahaha. Ne, wir haben dich nur mal kurz gesehen, ne? Weißt du noch, in der letzten Episode? In der Taverne. Mein Name ist Aelius. Ja, wo das so abkam. Ich bin auch der Letzte meiner Art. Aber wen kümmert das schon, hä? Was ist mit dem Stern da hinten links gewesen? Weißt du? Was war das? Irgendein hell leuchtender Stern. Irgendwie kommt er mir bekannt vor, aber. Also, der Nordstern ist gleich hinter dieser Tür. Und kein einziger Piratenkönig, der einen aufhalten könnte, eh? Übrigens, gut gemacht. Wir haben uns auch gut unterhalten, nicht wahr? Ich bin sehr froh darüber, wirklich. Vielleicht habt ihr euch aber ein wirklich das gute Ende gesichert. Wie dem auch sei. Ich zähle wirklich auf euch, Leute. Okay. Hoffentlich ist das die Zeitlinie, in der ihr erfolgreich seid. Beim Schnurrbart des Propheten. Ich habe keine Ahnung, was das alles sollte. Hier gibt es allerhand seltsames Zeug, ja? Aber hinter der Tür sind doch jetzt schon, dass es nur Wasser hat. Nein, es ist der Zugang zum Mond, Fatzki. Nun den, was ist das eher? Lila? Ja, lila pink, ja. Wir werden jetzt den pinken Mond betreten. Oh, dich habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Ah, mein Mitglied der Suchen ist endlich gekommen. Gekommen, sein Geburtsrecht zu beanspruchen. Fatzki? Nein. Der Nordsternschatz muss mein sein. Ja, Ratten geben wirklich nicht so einfach auf, ei. Solange dieser verdammte Körper noch atmet. Niemand wird mir in den Weg stehen. Ja, kämpft für mich um eure Wünsche. Beweist, dass ihr meiner Macht würdig seid. Na, gucken wir mal, ob der was drauf hat. Hat gar nichts drauf. Das war aber auch nur Vorgeplänkel. Hinten dran passiert aber auch etwas. Ja, wir haben, glaube ich, ein bisschen Schaden verpasst. Nutzlose Ratte! Du verdienst meine Macht nicht! Nein, ich habe zu lange gesucht, um jetzt zu versagen. Wie? Tu dem Boss nicht weh. Reini, weiß er überhaupt, was der Boss für uns getan hat? Wir waren beinahe gestorben, aber der Boss hat den Fluch auf sich genommen, um uns zu retten. Und seitdem hat er das alles allein auf sich genommen. Na ja, nicht wahr? Nicht mehr okay? Was? Wir brauchen deinen Nordstern nicht. Wenn deine Wunden zu sehr schmerzen, werden wir sie säubern. Wenn du nicht mehr gehen kannst, werden wir dich tragen. Du musst dieses Leid auch nicht allein auf dich nehmen. Wir sind für dich da und wir werden immer bei dir sein. Reinhard. Rein. Leute, ihr habt recht. Ich bin nicht allein. Das war ich nie. Danke für die Erinnerung. Wir haben uns aber gut geschlagen, oder? Clappy? Achso, da bin ich. Wie wahre Piraten! Ha, freut mich zu hören. Möget ihr beide euch finden, wonach ihr sucht. Aber jetzt weiß ich, dass die alten Suchenden den Nordstern aus gutem Grund versteckt haben. Das ist kein Licht, das den Weg weist, sondern ein sich nähernde Dunkelheit. Aufgepasst. Jawohl, das ist unser finaler Gegner, Fatzki. Nutzlos! Katzen, Hunde, Ratten, alle nutzlos! Wenn wir so nutzlos sind, warum brauchst du uns dann? Von Anfang an habe ich auf eure Art geschaut. Auf eure Wünsche und Ambitionen. Unwürdige Gestalten, die von solch niederen Instinkten angetrieben werden. Als wollte ich vom Himmel herabsteigen und euch meine Macht zu gewähren, damit ihr alle mich anbeten könnt. Aber siehst du den Stern da, Alex Watzki? Schon wieder weg. Du wolltest ein Gott sein? Na, ich bin ein Gott. Die Suchenden sollten eine von mir geschaffene Armee sein. Mit meiner Macht. Sie sollten meine Wünsche umsetzen. Aber sie begannen sich, dich zu fürchten und wollten dich wegsperren. Das haben sie versucht, ja. Aber solange es jemanden gibt, der mich sucht, werde ich niemals sterben. Selbst ihr wünscht euch etwas, oder? Wollt ihr nicht ewig leben? Ich kann euch diese Macht verleihen. Davon will ich nur das Leben des gelben Mitglieds der Suchenden. Nö. Seine Macht ist mein und ich werde endlich frei sein. Nimm der Graue, nimm den Kraut. War wieso? Der Gelbe vor. Was? Ja, ich gebe dir den Gelben. Kumpel, geh hin! Ja! Oh. Und jetzt sehen. Oh. Er hat sich geopfert. Cappy hat sich geopfert. Wie schade. Es hätte alle Macht der Welt haben können. Stattdessen wollte es seinesgleichen retten. Was? Er ist auch einer der Suchenden? Dein Freund ist nicht mehr. Es gibt keinen Grund mehr, sich zu widersetzen. Gib dich mit mir hin, damit ich deine Welt verschlingen kann. Auf eine Scheibe Toast. Du widersetzt dich also noch? Das macht nichts. Du musst nicht lebendig sein, um deinen Zweck zu erfüllen. Stirb also. Oh. Okay. Naja. Der erste Angriff. Er hat nicht mehr drauf. Erste Phase. Oh. Oder was? Hoffentlich. Also ich meine, das wäre jetzt absoluter Witz, wenn das jetzt alles war. Solange es Wünsche gibt, werde ich nicht aufhören zu existieren. Darauf verlasse ich mich. Wuhu! Gute Arbeit. Ich wusste, dass du erfolgreich sein würdest. Aber schade um deinen blauen Freund. Schade, schade. Aber hey, der Nordstein hat wieder seine ursprüngliche Form zurück. Du weißt schon, bevor er so eklig wurde, sich vom Wünschen zu nähren und so. Ich werde mich mal aber bedienen. Tut mir leid. Okay, kommt doch jetzt noch eine. Tschüss. Nein. Noch nicht. Kumpel! Komm näher! Ich glaube, meine Zeit ist beinahe abgelaufen. Es tut mir leid, Kumpel. Ich wollte nur mehr Zeit mit dir verbringen. Wir waren nie die besten Piraten, aber du warst mein bester Kumpel. Ich wünschte, ich hätte es früher gesehen. Du warst es immer. Du warst immer mein Nordstern. Ja. Also, wir sind der finale Bosskampf. Warte, warte, warte. Ja, hoffentlich nicht. Ja, was? Beim Schnuppern des Propheten? Wie kann ich noch am Leben sein? Trau ich vielleicht mein Kumpel? Das jetzt. Oh. Und ich im Hintergrund, hä? Zwei Daumen nach oben. Hä? Und das ist jetzt wirklich der finale Bosskampf? Wirklich? Vielleicht sind wir ein bisschen Die zu Lutsche. overpowered gewesen. Nein, eben. Der hat jetzt sein Dings. Hallo meine Wenigkeiten. Ganz schön milde geworden. Ja, das Artefakt zur Wiederbelebung des Blauen war nicht Teil des Plans. Welch Verschwendung dieser Macht. Was soll ich sagen? Ein großzügiger Moment. Und überhaupt, wer sind wir schon, einen Vater von seinem Kind zu trennen? Oh. Cappy war also dein Vater? Oh. Heißt es also, in dem Moment, wo der Piratenkönig ihn umgebracht hat, hat er sich manifestiert aus dem Felgefeuer und sich zu erziehen? Oh, nett. Schon wieder diese Gerede von Familie. Das verleiht ihnen Stärke. Hey, ich würde sogar sagen, dass sie stärker sind als Wünsche selbst. Genug gefaselt! Wir haben jetzt alle drei Artefakte. Ja, wir können endlich mit unserem Vorhaben beginnen. Die Apokalypse. Die Apokalypse, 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 Apokalypse. Aber das leider werden wir erst Im vierten im Teil. Vierten Teil. Ja. Die Apokalypse naht. Nee, nicht, oder? Was denn? Oh. Was denn? Nicht mal Credits oder sonst irgendwas? Nicht mal einen richtig hübschen Abschied? Oh. Neues Spiel Plus freigeschaltet. Aha. Okay, Max. Erhöht, allerdings. Ja, wir können es höher als Level 100 werden. Okay, wollen wir noch schnell rein? Ja. Ja, geh mal drauf, vielleicht gibt es auch wieder verschiedene. Ja, aha. Aha. Wir müssen einfach da jetzt ein neues Slot beginnen. Ja, mach mal einen leeren Slot. Ah, warte, nicht. Okay. Ja. Ja und nein. Nee, Einfach das wieder funktioniert ab nicht. ganz von vorne an. Aber da würde mich interessieren. Ich meine, jetzt hier, das ist ja jetzt ein Nordstern. Das Schiff wird ja angegriffen. Vom Piratenkönig, ja. Und während dieser Zeit muss jetzt unser Vater gestorben sein. Wir treiben weg und er erscheint er wieder als Cappy. Da macht mir aber irgendwie das Intro gar nicht so viel Sinn, findest du nicht? Ja. So ein bisschen. Jedenfalls, das hat man in der Erstaufnahme gesehen und wo jetzt auch nicht mehr viel passieren. Ja, also da würde ich sagen, wir machen wieder hier ein Cut. Hä? Das war's also mit Cat Quest 3. Also ich finde es eigentlich gleichsweise sehr gut gelungen. Wenn man das so vergleicht mit dem zweiten Teil oder so, hä? Ja. Ja, der zweite Teil hat ein bisschen geschwächelt, finde ich. Dann ist der erste nochmal fast besser gewesen. Außer dass man halt. Das zweite ist noch geil gewesen, dass man halt zum ersten Mal das zweite können spielen, ja. Aber sonst nicht so viel. Aber dass jetzt der Boss wirklich fürs vierte Teil aufgehoben soll werden, finde ich fast ein bisschen komisch. Ist jetzt nicht unbedingt wegen dem vierten Teil etwas, naja, geheißen hat. Ja, aber ich glaube, es ist schon, dass es wird einen vierten Teil geben, weil jetzt haben sie jetzt alles ja darauf hingedeutet, dass jetzt alle drei Teile zusammen sind. Ja. Dann war es irgendwie quasi das Finale, vierten Teil. Eben, das läuft sich alles auf das heraus. Es gibt jetzt noch einen letzten finalen Akt im vierten Teil, wo wir dann gegen wen auch immer antreten müssen, wie wir am Schluss gesehen haben. Hä? Und ja, da hat er all die drei Artefakte hat er natürlich bei sich. Und wahrscheinlich wird das dann wirklich ein episch gigantisches Spiel um die drei Artefakte. Ja, vielleicht. Aber wir haben jetzt Level, oder? Man kann jetzt eigentlich auch mit dem Schiff komplett auch. Okay, das Schiff kann man erst hinter freischalten, aber man kann jetzt ab jetzt schon wieder alles umholzen. Also man kann auch jetzt gerade wieder die Ernte machen. Jein, du weißt ja, die Gegner sind jetzt auch stärker. Nein, stimmt. Das ist ja auf 80 irgendetwas. Ja, sonst, da wird es nicht mehr viel sein. Auf in diesem Let's Play danke fürs Zuschauen. Dabei sein. Wenn es euch gefallen hat, oder wenn gerne liken, kommentieren jedenfalls. Und vielleicht mal beim Pauli auch, Mr. Paul's Play auch vorbeischauen. Der hat auch noch ein paar Videos vielleicht oben. Ja, und wenn die jetzt nur durchgeschaut haben, die ersten zwei Cat Quest Teile sind auch komplett bei mir auf dem Channel. Also auch da muss man gerne reinschauen, das ist ja auch ansehentlich. Hey, klar, das hast du gesehen. Das ist gleich einen Sprung gemacht von 11 auf 14. Nein, ich habe aha, das Dings, nein. Ja, auch da noch kleine Abschieds Dings habe ich wollen machen. Ich habe eigentlich die schäbige Dings wollen, naja, egal, nein. Gut, ciao Pauli. Ja, Patzki Latzki und tschüss bis Kowski. zum nächsten Mal. Ciao.